Hallo, hier ist der Ralf von Jotteland. Heiße euch herzlich willkommen auf unserem Kanal von YouTube. Heute möchte ich euch gerne zeigen, wie wir gelernt haben, in Tunesien einen arabischen Tee zu machen. Sehr süß, sehr süffig, sehr lecker. Und ja, schaut einfach zu. Also als erstes brauchen wir natürlich den Tee. Wir haben hier den Gunpowder. Der wird in Tunesien gern getrunken. Das ist ein Grüntee mit Minze drin. Wichtig ist bei so einer kleinen Kanne reichlich nehmen. Ja, da kann man noch ein bisschen was reintun. Und für Geschmack und die Optik mache ich einfach noch eine Prise Schwarztee dann dazu. Das kann auch reichlich sein. Also bei uns zu Hause wird das jetzt für 5 Liter Tee reichen, was wir hier jetzt zusammen reingeschüttet haben. Und dann das Allerwichtigste, es muss viel Zucker rein. Also richtig, ich sag mal, die Kanne muss fast schon voll Zucker sein, bevor überhaupt erst Wasser reinkommt. So, soweit so gut. Jetzt können wir hier noch einen kurzen Blick reinwerfen. Das ist jetzt also im Grunde alles Zucker. Unten drunter sieht man dann den Tee. Fehlt nur noch das Wasser. Machen wir das. Aber hier. Und dann machen wir die Kanne jetzt einfach randvoll. So, und die Kanne platzieren wir jetzt einfach in unserer Glut. So, dass sie gut steht. Deckel machen wir zu und lasse das Ganze mit so 10 Minuten auf kleiner Flamme vor sich hin köcheln. So, und während das jetzt so langsam vor sich hin köchelt, muss ich eigentlich nur darauf aufpassen, dass mir nicht alles vorne aus dem Hals rauskocht oder dass mir die Kanne umkippt. Je mehr Geduld ich habe, umso arabischer schmeckt der Tee nachher. Ja, jetzt können wir dann langsam probieren. Dazu nehmen wir jetzt den Tee und schütten den noch einfach ein paar Mal hin und her. Das hilft, dass sich der Zucker noch etwas vermischt. Und wenn man es macht wie die Araber, dann schafft man es auch aus 4,50 Meter Entfernung in dieses Gläschen einzuschenken. Das bildet dann einfach ein schöner Schaum auf dem Glas. Zum Wohl, Dankeschön fürs Zuschauen. Ich freue mich, wenn ihr das nächste Mal wieder reinschaut und lasst einfach ein Abo hier. Dann habt ihr immer die aktuellen Infos und mir koche bestimmt mal wieder was in der Kohle am Lagerfeuer für euch. Bis dann.